Letztens sind wir in der Buchhandlung gewesen, auch wo wir uns angemeldet haben, zum vielleicht das Speedreading, also eben, dass Zora quasi kann wie so Speedreading machen dort in dieser Buchhandlung. Und dann sind so Kärtchen rumgelegen, wo geheißen hat, ja, sollst eins ziehen. Und es ist mega spannend, dass es eigentlich das ist, wo ich ja, wirklich will. Ich will weniger optimieren, weniger einen Druck, die ganze Zeit das Gefühl haben, ich muss noch irgendetwas machen, um schneller ans Ziel zu kommen, und einfach mal leben. Einfach mal leben. Hab keine Angst. Und die Karte habe ich gezogen gehabt. Und jetzt haben wir an diesen Rauhnächten haben wir auch mitgemacht. Und da tut man ja 13 Wünsche aufschreiben. 12 verbrennt man und der 13. Wunsch sollte man sich auch selber erfüllen. Und der ist auch sehr spannend. Der 13. Wunsch passt eben auch wieder eigentlich zum Leben, weil ich habe eigentlich verschiedene Wünsche aufgeschrieben gehabt und der 13. ist dann gewesen: „Ich bin glücklicher, als ich es mir je erträumt habe.“ Oder? Und das ist auch noch spannend, das passt ja auch wieder zum Leben, oder? Ich wünsche mir wirklich, dass ich einfach das Unnötige einfach mal so ein bisschen zur Seite tun, dass ich einfach mal sagen kann: „Hey, es ist genug, ich mache genug, es geht dort hin, wo ich will“, aber ja, da wünsche ich mir schon. Und darum, das ist halt auch cool, oder? Je länger, je mehr merke ich, dass wir alle ein bisschen ähnliche Themen haben oder, und ich scheue mich auch nicht davor, zu reden, wie's mir jetzt geht, und ich glaube, das ist auch ein gewisser, das machen da nicht viel und ich glaube, das ist vielleicht auch ein gewisses Merkmal, wo ich kann ja, an meinem Zeug weitergeben oder an meinem Kanal weitergeben, dass ich halt einfach auch mal zeige, wie's mir geht. Oder dass man auch sieht, hey, es geht eigentlich allen ein bisschen ähnlich. Und ja, und ich bin halt einfach aktiv am Versuchen herauszufinden, wie ich ja, das Zeug auch hinter mir lasse und das halt dann kann weitergeben, genau.